Yo Freunde, Bartek hier und damit willkommen zu einem neuen Tower of God Video. Heute gibt es die Review zu Kapitel 498 und damit gleichzeitig die Review zu dem Kapitel mit dem bislang heftigsten Cliffhanger seit Ende des Hiatus. Dieser Cliffhanger ist wirklich auf einem anderen Level. Aber darauf komme ich später zu sprechen. In diesem Sinne würde ich nämlich sagen, beginnen wir wie immer chronologisch mit der Wiedergabe des Kapitels. Das Kapitel beginnt da, wo das vorletzte aufgehört hat. Also es beginnt damit, dass White deutlich macht, warum er Bam hasst. Eben aufgrund seiner Augen, die White so sehr an die Augen seines Vaters erinnern. Er versucht Bam dann davon zu überzeugen, zu versuchen, die Seelenkraft zu nutzen. Er meint auch, dass Bam sich nicht dumm stellen soll, denn er wüsste schon längst, dass er die Kraft hat, alles zu verschlingen. Das alles, während White Bam in seiner Mangel hat. Aus diesem Grund entscheidet Arya sich dann dazu, Bam zu unterstützen. Natürlich nicht zuletzt, weil sie seine Hilfe braucht. Also greift sie White an und nutzt ihre spezielle Fähigkeit, um gemeinsam mit Bam die Distanz zu White zu vergrößern. Daraufhin bekommen wir ihre Spezialfähigkeit dann auch erklärt. Sie gehört ja bekanntlich zu den Personen, an denen der Workshop experimentiert hat und die deshalb von gewissen Gesetzen im Tower freigesprochen sind. Ihre Fähigkeit liegt darin, die Zeit im gewissen Maße zu beeinflussen. Natürlich wäre das zu OP und aus diesem Grund kann sie lediglich die Zeit einer Person verzögern. Heißt also, Whites Angriff findet einen Moment später statt. Die Fähigkeit ist auch an eine Uhr gebunden, die sie trägt. Außerdem ist sie in der Lage, ihren linken Arm zu heilen, da ihre Fähigkeit an diesen gekuppelt ist. Andere Körperteile könnte sie vermutlich nicht heilen. Des Weiteren sei zu erwähnen, dass sie ein gewisses Zeitlimit hat, welches nicht überschritten werden kann. Sobald dieses abgelaufen ist, funktioniert ihre Fähigkeit für eine gewisse Zeit nicht mehr. White wundert sich dann, wie das passiert ist und greift die beiden erneut an und sie können erneut dank Arya ausweichen. Allerdings klappt das Ganze kein drittes Mal. White durchschaut sie und passt das Timing seiner Attacke der Fähigkeit an. Dennoch trifft er nicht, denn er ist nicht der Einzige, auf den das zutrifft. Bam hat die Fähigkeit genauso durchschaut und rettet Arya vor Whites Angriff. Arya ist natürlich geschockt und stellt noch einmal fest, wie besonders sowohl White als auch Bam ist. Anschließend verbleiben 2 Minuten und Arya entschließt sich dazu, White so lange hinzuhalten. Dabei verliert sie auch ihren linken Arm, aber wir wissen ja, den kann sie heilen. Bam hilft dann auch noch und White überwältigt ihn. Weiterhin dafür zu sorgen, dass Bam korrumpiert wird und Bam fragt, warum es White überhaupt so sehr interessiert. Arya hilft Bam und nutzt die restliche Zeit, die sie hat, damit die beiden entkommen können. Und daraufhin geht dann so richtig die Post ab. White droppt die Bombe. Er erzählt Bam, dass es da etwas gibt, was er noch nicht weiß. Bislang schwieg er darüber, weil seine Freunde es ihm anscheinend noch nicht sagen wollten. Er sagt Bam, dass es einen Grund gäbe, warum er gegen ihn kämpfen sollte. Er erzählt Bam, dass er Akraptor und Prinz gegessen hat und das auf die ekligste Weise wie nur möglich. Er fragt Bam, ob er sich daran erinnern würde, als die beiden den Anschein erweckten, als wären sie verschwunden. Er reibt Bam unter die Nase, dass er bislang dachte, sie würden den Turm ganz normal besteigen, aber die Wahrheit ist, dass sie bei White sind, da er sie verschlungen hat. Und dann redet er noch drumherum, dass sie eigentlich verdammt eklig waren, aber er hatte keine Wahl, weil er hungrig war und irgendwelche Seelen essen wollte. Er stellt es so dar, als wären Prinz und Ark-Raptor kleine Snacks für zwischendurch, die sich im Nachhinein auch noch als eklig entpuppten. Daraufhin bekommen wir dieses andere Panel mit Bams Augen. Es sieht aus wie eine Mischung aus Verzweiflung, Fassungslosigkeit, Trauer, Wut und Blue Früßer. Das ist wirklich einer der heftigsten Cliffhanger überhaupt. Ich habe in diesem Panel so sehr mit Bam mitgefühlt. Ich meine, man muss sich mal überlegen, wie schlimm die Situation wirklich für ihn ist. Prinz und Agraptor wurden über die Zeit zu sehr enge Freunden von ihm, mit denen er einiges erlebt hat, und nicht nur erfährt er abrupt, dass sie tot sind. Nein, ihr Mörder sagt es ihm ins Gesicht und macht sich dabei über seine toten Freunde lustig. Als ob das nicht schlimm genug wäre. Bam realisiert, dass sie schon lange tot sind und er die ganze Zeit getäuscht wurde. Nicht nur haben seine anderen Freunde, die davon wussten, es ihm nicht erzählt, nein, er hat nicht weiter nachgebohrt und hatte Spaß, während seine Freunde so sehr gelitten haben. Und all das wird davon überboten, dass er mit White geredet hat, als wäre es nie passiert. Und dass er mit ihm gemeinsam in eine Schlacht gezogen ist, als wäre nichts passiert. Das alles kommt zusammen und wird sich in einem Feuerwerk der blanken Wut entladen. Ich sag euch ganz ehrlich, ich weiß nicht, oder vielmehr ich denke, Bam und White werden nie wieder Hand in Hand agieren. Ich könnte mir sogar vorstellen, dass White bald sterben könnte. Das ist etwas, was ich nicht hoffe, weil White nun mal einer meiner Lieblingscharakter ist, aber es wäre auf jeden Fall heftig und ein massives Ereignis in der Tower of God Welt. Ich meine, überlegt mal, was die News auslösen würde. Slayer-Kandidat Juvial Grace tötet Slayer Nummer 10, White.
Die Tower of God Welt an sich wäre schon im Aufruhr und würde vermutlich verkünden, dass ein neuer Slayer geboren wurde, aber innerhalb Fax wäre wirklich die Hölle los. Da könnte alles passieren, aber ich denke, es wäre ein Ereignis, durch welches die Mehrheit innerhalb Fax Bam anerkennen würde. Die große Frage ist natürlich nur, wie soll Bam White töten? Er wird es sicherlich versuchen, also da bin ich mir sehr sicher, aber wie soll er es hinkriegen? Wird der Kampf in diesem Arc stattfinden? Ich muss wirklich sagen, dieser Reveal ist der größte Turning Point, den wir bislang in diesem Arc bekommen haben. Er wirft einige Spekulationen über Bord und schafft ganz andere. Ich meine, wird White wirklich Bams großer Kampf? Ich meine, er müsste es nicht unbedingt schaffen, ihn zu besiegen. Der Kampf könnte irgendwo durch unterbrochen werden. Bam könnte aber auch Unterstützung bekommen. Aber es würde so oder so bedeuten, dass Bam nach diesem Kampf kaum noch Reserven hat. Der Kampf könnte seinem Ziel, Jin-Sung zu retten, also massiv in den Weg kommen. Und hier habe ich eine Idee, die ich heftig finden würde. Sollten Bam und White kämpfen, dann wird Bam sicherlich auf bislang ungeahnte Kräfte zurückgreifen. Immerhin hat er sich bislang beherrscht, jetzt aber ist er sicherlich voller Wut. Ich weiß nicht, ob es ausreichen würde, um White zu besiegen, aber mal angenommen, die beiden kämpfen. Unabhängig davon, ob Bam White besiegt oder nicht, wäre es nicht heftig, wenn Bam deshalb zu spät kommt und Jin-Sung Ehrenmann Ha vor seinen Augen stirbt. Nach dem Motto, hätte Bam nicht gegen White gekämpft, dann hätte er Jin-Sung retten können. Ich denke, das wäre sehr heftig und würde einen enormen Turning Point in der ganzen Geschichte darstellen. Bam wäre dann vermutlich hin und her gerissen zwischen Verzweiflung, Trauer und Wut. Es wäre noch viel schlimmer als jetzt. Es könnte sein, dass Bam sich gegen White beherrschen kann, dann aber wegen Jin-Sung die Fassung verliert. So oder so ist es unfassbar schwer vorherzusagen, was passieren wird. Es ist gerade wie eine Wundertüte, gefühlt könnte alles passieren. Es könnte gut sein, dass Shibizu, Hatz und Char auftauchen und ihm helfen oder ihn beruhigen. Ich bin auf jeden Fall verdammt gespannt. Und um mal die Frage von letzter Woche zu beantworten, ich habe ja gefragt, welchen Handlungsstrang ihr gerade am liebsten würdet sehen wollen. Ich würde gerne den Evangel-Plot sehen, ich würde zumindest gerne ein bisschen was vom Caliban-Plot sehen, aber am liebsten würde ich gerade Bam vs. White sehen. Ich bin so unfassbar gespannt auf das, was jetzt passiert. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie es euch da geht. Wie hat euch das Kapitel gefallen? Lasst es mich wissen. Und in diesem Sinne komme ich zum Ende von diesem Video. Hier geht es noch zu weiteren Videos von mir. Gerne könnt ihr den Kanal abonnieren, die Glocke aktivieren. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao und bis zum nächsten Mal.